Ja, wir bräuchten eigentlich eine Show. Es gibt eine Show. Jo, hi also willkommen zu Tag 263 von Vlogging the Family, das Jahr mit der Eiswüchsung hier. Es ist Sonntag und nach dem regnerischen gestrigen Tag hat der Tag das auch verdient, den Namen. Ja, beide Großelternpaare sind noch da, das heißt wir haben noch Full House. Und gestern habe ich glaube ich nicht allzu viel gevloggt, weil ich stand am Grill, hast natürlich viel Besuch. Und außerdem, es hat im Prinzip nichts gegeben, außer es fällt Wasser vom Himmel und jemand dreht am Grill Fleisch um. War allerdings trotzdem ganz lustig, also trotz Regen haben wir bis 10, glaube ich, gemacht. Wir waren dann quasi umgezogen nach drinnen, aber nur weil die ersten sich dann verabschiedet hatten. Ja, dann löste sich das relativ schnell auf. Aber trotz Scheißwetter hatten wir eigentlich einen sehr, sehr, sehr schönen Tag. Ne? Lecker Kaffee, lecker Essen. Die Pavillons stehen draußen noch. Och nee, der erste Bau ist schon auseinander. Müssen schon trocken sein. Ich dachte nicht, dass sie schon trocken sind, aber es ist sehr, sehr windig. Insofern vermutlich schon abgetrocknet. Ja, deswegen wollten wir die ja stehen lassen. Okay. Ja, ist ja nicht so nass. Verspricht dir die Oma Helga was? Hm? Ja. Will die mit dir nächstes Jahr trommeln gehen beim Fanfarenzug? Dann gehen wir trommeln. Na, willst du für ein Picknick packen? Hm? Willst du die Kühlbox für ein Picknick packen? Kleine Schnuffelmaus? Ja, hast du wieder was gefunden zum Spielen, ne? Ja. Und so viel Eisboxen hast du um dich rumliegen. Probesitzen im Prinzessinnenwagen. Oh, Schatz, du musst aber ein bisschen rutschen, damit deine Schwester da auch noch reinpasst. So. Hallo. Gefällt euch das? Ja, sitzt da schon viel älter wieder da drin, Ja. ne? Opa kann jetzt mal eine Runde durch den Garten mit euch zuppeln. Fototime, Fotosession. Hallo. Ja, na, wir wollten ja nur mal gucken. Ja. Oh, ich stehe schon wieder auf. Hallo! Hallo! Müsst ihr mal die Jotte noch anbauen da, dass wir die raushopfen können. Hey. Oh, ist die Sonne so hell? Ich brauche das Ja, wir bräuchten eigentlich eine Show. Es gibt eine Show. Welches Sack? Welches Sack? Hast du einfach fallen lassen. Die Schweine gefällt dir am besten? Hast du auch runterfallen lassen. Und nun? Und nun? Ist der Opa weggegangen? Ist der Opa weggegangen? Dann was anderes. Ja, mein Vater, der zieht mit den Schnuffelmäusen um die Häuser. Diana und meine Mutter, die pflanzen vorne Dahlien und sowas. Ich bin gerade dabei, unser Hochbeet für den Kürbis und die Zucchini zusammenzubauen. Der hintere Teil ist fertig. Jetzt muss ich halt noch den kleineren Kasten vorher zusammenschrauben und dann anbauen. Naja, und sie war ein bisschen geizig mit den Schrauben, die sie beigegeben haben. Die reichen natürlich nicht, aber ich habe ja noch welche selbst. Ja, und ich sag mal, die Schrauben, die sie dabei hatten, waren jetzt auch nicht so heiß. Da waren welche, die so waren. Also war eher so, naja, dann packen wir ein paar Schrauben dabei. Na, Schnüffelmäuse? Habt ihr die Hüte noch auf? Ja, wir waren auf der Kirmes. Ah, seid ihr Autoscooter gefahren? Ja, und mit der Feuerwehr. Ja, seid ihr mit dem Opa mit der Feuerwehr gefahren?
Ja, das war toll. Ihr beiden kräftigen Jungs, weil es ist ja hellblau, der Kinderwagen. So, und den zweiten Teilkasten auch fertig. Der kommt quasi davor. Ja, und montiert. Ah, wolltest du uns helfen, die Pflanzen rauszuräumen? Ha? Ja, hast du an der Scheibe rumgepatscht? Ja. Nein. Meine 3 Mädels. Victoria am Tisch, wollte sich hinsetzen, purzeln. Na, off goes the head. Nein, nicht. Was hast du denn schon wieder gesehen? Du hast immer noch den Schnuller von deiner Schwester. Nein, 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 nicht an die Blumen. Da haben sie uns ja was mitgebracht. Ja. Da haben die Großeltern echt schöne Spielzeuge mitgebracht. Kann man Lärm mitmachen. Komm mal her, komm mal her. Sehen ulkig aus. Ja, wollen wir jetzt langsam mal ins Bett gehen? Wollen wir langsam ins Bett gehen? Ja, wollen wir ins Bett gehen? Langsam ins Bett? Ja. Ah. Hey, du. Halt! Nicht die Brille. Das darf man nicht. Die Brille darf man nicht. Nein. Ja Mensch, das ging schnell mit dem Einschlafen. Ich habe mit den Großeltern die beiden hochgebracht. Gab noch mal eine neue Windel und ja, 2 Geschichten vorgelesen. Kurz gemeckert und dann sind sie beide eingeschlafen. Gut, das sind sie gestern auch. Und heute Nacht hat Victoria die Nacht bei uns im Bett verbracht, weil sie plötzlich um 12:30, glaube ich, ja, nicht mehr schlafen wollte. Und dann ist sie so im 2-Stunden-Takt immer wieder aufgewacht. Na gut, vielleicht läuft es ja heute besser. So, bei uns gibt es jetzt lecker gegrilltes von gestern. Und dann machen wir uns einen gemütlichen Abend. Vielleicht trinken wir noch eine Flasche Wein oder so. Und deswegen sage ich schon mal, hey, tschüss, wir sehen uns morgen.